Peace, Leute, was geht ab? Wir sind wieder, eure Intelligenzverweigerer, und wir reagieren auf andere Intelligenzverweigerer, würde ich mal heute sagen. So, heute mit dabei haben wir einen Ehrenbrudergast, Dingsbums, und das nennt sich Kleines 3 Nils YouTube oder so in der Art. Wie ihr schon gehört habt, willkommen mal wieder zu einem neuen Video auf meinem Kanal. Ich freue mich. Ja, du kannst jetzt das Video los. Okay, guck mal, wir sehen hier die Intelligenzverweigerer, und die machen die besten und seltensten Fidget Toys der Welt zum Traden. Sternchen, Sternchen, neue Pop-Its. Sternchen, Sternchen. Okay, gut, ich deinstalliere das Spiel so. Ach nee. Die heftigsten Fidget Toys am Start, die wir auftreiben konnten. Oh yes, Leute. Dieser Typ, Alter. So. Oh yes, Leute. Wir haben überall im Internet nachgesucht nach den heftigsten Fidget Toys und ja, die haben... Jetzt guck ich auch mal nach hier. Fidget Toys. Vielleicht sollte ich nicht TikTok starten. Ja, vielleicht nicht. Alter, was für Rotze. Oder gucken wir weiter. Haben wir besorgt. Yes. Und wir machen das Ganze wieder im Mystery Box Style. Wir haben eine Box mit den ganzen Fidget Toys. Oh, jetzt eine Mystery Box, wo die wissen, was drin ist. Oh mein Gott. Oh mein Das ist- Gott. abwechselnd rein und stellen die euch vor, Leute. Sind alle Fidget Digga, wie viel Toys Staub ist in dieser enthalten. Kackbox drin? Genau. Für die, die es nicht wissen, Leute, Fidget Toys sind gemacht für Kinder mit ADHS-Syndrom, damit die eine Ablenkung haben oder sich dann besser... Ja, kann sein, dass es für die ist, aber mittlerweile hat es ganz TikTok und meine ganze For You ist voll mit diesen Fidget-Dingern. Bei mir. Es gibt mittlerweile schon Games dazu. konzentrieren können. Wobei ich mir auch vorstellen könnte, Was hast du gesagt, Nils? Glaubst du, bei mir ist das ganz anders? Nö. dass Leute das einfach generell so aus Spaß Test haben und die das auch feiern. Ja, wer kennt noch Fidget Spinner? Genau, diese das war Ja. überall. Den Trend haben die Typen auch ausgenutzt. Das habe ich mal gesehen. Da drehe niemals 3 Uhr nachts einen Fidget Spinner. Oh, das sind aber geile Teile. Davon habe ich doch schon. Digga, wer ist denn die 3 Uhr nachts? Habe ich mir eigentlich nur angeguckt, um zu sehen, wie dumm die das darstellen. Und ich hatte es auch gefeiert für eine Zeit lang. Einfach, das war so witzig, ne? Einfach das Zeigen und so. Und das Ja, ist so ja richtig auch schon witzig. So ein Fidget Toy eigentlich, Ja. ne? Also du hattest ADHS, das hat geholfen, ne? Vielleicht habe ich sogar ADHS, ich weiß es gar nicht. Würde mich bei dem nicht Hier wundern. sind die drin, Leute. Jetzt schon mal für neue Tests von solchen Sachen. 20.000 Daumen hoch. Oh mein Gott, 20.000 Daumen nach oben. Ach, Sind sehr weit gekommen. Leute. Und da gibt es die Chance, dass wir noch sowas machen auf dem Niveau. Yes. Deswegen haut die Likes Ach voll. so, auf dem untersten Niveau natürlich. Da like ich natürlich direkt. Ich auch. Go! Okay. Du Ich fängst würde an? sagen, blind reinpacken. Okay, einfach blind Fang rein. du an. Ja, richtig blind. Wir gucken Ja, vorher mit nochmal rein, aber richtig Das blind. erste Toy. Und boah, ist das sanft, Digga. Ist das befriedigend? Hau raus. Was ist das? Oh! Ich dachte, die machen Videos für Kinder. Das die auch. Jetzt kauft die sich Alter. erstmal hier Toys. Die will ich jetzt nicht laut erwähnen, sonst wird mein Video gesperrt. Donut. Ey Leute, ein simpler Donut. Ja, Man ein kriegt ja schon bei Donut. normalen Donuts gute Laune, aber der ist so unglaublich. Ich würde am liebsten jetzt Der Typ guckt einfach. Wieso guckt er so dumm? Wieso? Der Typ ist einfach komplett Brain AFK schon wieder. So richtig so. Was? Donut? Ach so. abnormal, Digga. Ist auf einer anderen Spezies sanft. Alter, was? Der ist so richtig Was? geschmeidig. Alter, was? Joke, Mann. Oh, Geht Alter. das? Das fühlt sich an wie ein echter Donut, nur dass der nicht kaputt geht halt. Ja, und man ihn leider nicht essen kann. Oh, ey, da würde ich jetzt so gerne reinbeißen, Leute. Ja, das Mann. ist so sanft. Okay, ich würde. Der ist so sanft. Ich beiß auch immer mit in Sachen rein, die ein Gesicht haben, wahrscheinlich schon noch am Leben sind. Weil ich auch immer so. Hallo Nils. Erstmal Kopf weggebissen oder was? Du wolltest auch gerade sagen? Aufschneiden. Hier, Leute, wir gucken uns alles an, was dahinter steckt. Oh Gott, Werbung. Ist ja bei den Typen nichts Besonderes mehr. Oh ja, Nerven. Oh mein Gott, ein Baby. Ich hab den aufgerissen, guck mal. Was? Ich kann den Was? aufreißen. Boah, so sanft? Was? Ja. Ja, Oh mein Gott. Oh, guck mal, wie Er macht's kaputt. Oh, Digga. echter Nein. Donut. Oh nein, er Gott, macht's Digga, kaputt. Die meinen es richtig ernst. Guck mal die hier. Leute. Leute. Zieh dich das rein. Mach's nicht kaputt. Befriedigend zum Zugucken. Oh. Und jetzt. Oh, ey, am liebsten die Klassiker, das steht Ist dann der so rein. dumm? Oh,
War lecker. Junge. Riech mal. Ja, das Bild aussieht, dieses Face von dem. Und jetzt. Am liebsten dieses Klassiker, das schlüpft dann so rein. So, oh, war lecker. Das ist mein neues Thumbnail, ja. Jetzt ist das ein perfektes Thumbnail. Ja. Mach ich. Riech mal. Riech mal. Ich hab reingebissen. Angenehm, Das Digga. schmeckt sogar gut, Mann. Ja? Iss mal. Zeig Alter. nochmal, hab ich verpasst. Nein, iss. Ich hab ein Stück gegessen. Du Okay, musst kann man auch- essen, Du ne? musst auch eins essen. Ja, iss mal. Ja, friss die ganze Chemie. Ey, doch, ehrlich. Der Essen, ich weiß Nach nicht. Erdbeer und so. Boah. Erdbeer weiß ich weiß nicht. Der was hat für eine sich in der Also, Hand. Der hat echt so Marzipan und so, keine Ahnung. Ja. Echt voll angenehm. Krank. Oh, das ist echt ein Duftdonut. Könnt ihr doch noch. Tötet es. Lieber nicht. Oder auch nicht. Ja. Scheiße. Und noch. Ich weiß auch immer, also ich verdiene mit YouTube so viel Geld natürlich schon mit 50 Abonnenten, dass ich ja auch mal irgendwelche Scheiße kaufe, die dann komplett vernichte für ein Video. Das triggert mich. Schöne Grüße. Bei 20.000 Daumen nach oben rechnen nochmal eine Reaktion. Das ist einfach dumm. Nein, mache ich nicht, weil so viel wird ich eh nie im Leben erreichen. FCB. Bam. Du hast die locker. FCB! Bim! Rusch, bim, bim! Oh mein Gott, Glocke aktiv. Geiles Video wie immer. Flammendes Herz. Weiter so. Eure Videos sind so geil und unterhaltsam. Hashtag Glocke aktiv. Krone. Der ist aber ein Fußballfan, sieht man. Der daran erkennt man, wie das hier nur kleine Kinder dieses Video gucken. Danke dafür. Wenn ihr auf uns gegrüßt werden wollt, müsst ihr. So, ich muss jetzt auch kommentieren. Vielleicht werde ich da auch gegrüßt. Mal wieder ein scheiß Video. Ihr Intelligenzverweigerer. Natürlich muss man das so alles richtig schreiben, damit ich schon weggebannt werde. Soll ich das einfach mal kommentieren? Mal sehen, was passiert. Wahrscheinlich wirst du so krank weggebracht, dass du Natürlich. Oh. Nee, das will ich nicht. Natürlich liken. Nils, such den Kommentar und like ihn auch. Den Kanal abonnieren, die Glocke aktivieren, dem Video einen Daumen hoch geben und ein nettes Kommentar mit Hashtag Glocke aktiv kommentieren und ihr habt die Chance, hier im Video eingeblendet zu werden. Viel Glück! So, du bist Nächste, dran. ich bin dran. Nächste, ich bin Was haben wir dran. denn hier? Ah, pass auf, da, guck mal, da ist wahrscheinlich so ein Loch drin und da toucht. Okay, das ist nicht jugendfrei. Ein Hamburger. Wie selten und krass. Ja? Was kann ein Poppet Hamburger? Leute, diese Aufpop-Dinger hier. Oh, guck mal hier. Und Geräusche sogar? Boah. Herrlich. Hier sehen Sie kleine Kinder in freier Wildbahn, wie sie auf ein komisches Ding rumkrippen. Das sind die zwei verfluchten Prank-Pros. Mit Cappy und Ohrring. Ich weiß nicht, ob ich den Namen erwähnt habe. Freundin. Beste Freundin. Ja, die hat auch solche Dinger, ich weiß. Ja, die hat auch seine. Aber sie ist halt jünger. Lass sie in Ruhe. Altiv, das Schau mal. Boah. Oh. Angenehm, Digga. Das ist sehr, sehr befriedigend. Und dann umdrehen. So, mal wieder. Ey, da Boah, war warte. Boah. Da war's wieder. Boah, Leute, geile Form. Ich glaube, der ist sehr, sehr selten, dieser Burger. Der ist sehr, sehr selten. Ja. auch cool gemacht auf jeden Fall. Ups. Tja, mal sehen, wie selten das Ding ist. Was denkst du, wie schnell finde ich das Teil? schnell. Fidget Toy Burger. Sehen, wie selten das Ding ist. Aha. Aha. Hier sind überall Burger. So selten scheint das Ding ja gar nicht zu sein. Guck mal hier beim Shopping. Hier ist es für 14 Euro. Mit Pommes. Und das ist einfach nur Sass. So hat sich das auch mal geklärt. Man findet das sehr, sehr schnell. Oh, was habe ich denn hier? Boah, Alter, Oh, das wow. fühlt sich schon so geil an. Diese Klebedinger. Oh Oh. mein Gott. Warte mal, gibt's auch eine Lecke? Digga, wie zwei Primaten. Oh, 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 oh. Guck mal, ob der oben bleibt. Wow. Der bleibt Oh. Ey, warte. Hoffentlich fällt er in der Aufnahme dem voll ins Gesicht irgendwann.
Ich muss das aufnehmen mit Handy. Ja. Oh, wir müssen es aufnehmen mit Digga. Handy. Ey, ich werf jetzt alle Leute, jetzt 4 gleichzeitig. Genau. Okay. Film an die Decke. Werf hoch. Weil es drauf sogar. So, werft jetzt hoch. Ja. 4 auf einmal und. Oh. Bam. Bam. Okay, manche kleben besser, manche nicht. Ey, die sollen im Dunkeln leuchten. Ich mach mal jetzt Licht aus. Oh, guck mal. Oh mein Gott, es ist radioaktiv. Ja, leuchten, Leute, seht ihr das? Jetzt sind sie verstrahlt. Doch, man sieht das, so grün. Krass. Also ja, man hat's kurz gesehen. Und wir gucken mal, ob die im Laufe der Folge noch runterkommen. Genau, wäre dann lustig. Ja. Okay, weiter in den Karton. Okay, ich bin dran. Genau. Was haben wir denn hier? Was haben wir denn hier? Was haben wir denn hier? Guck doch nicht so rein, Alter, wenn du da drum wühlst. Wow. Sind das auch diese Pop-Dinger? Ich weiß nicht. Sind das auch Poppet-Dinger? Oh, sind das auch Poppet-Dinger? Ich sehe das gar nicht. Nee, jetzt sind das Poppet-Dinger. Ne, safe. Aber ja. Okay, wir poppen mal rein. Oh ja. Oh ja. Guck mal, wie das von hinten aussieht. Zack. Wir beschäftigen uns wild. Okay, das macht schon Bock hier, dieses. Ey, das einfach so. Wie eine Tastatur. Genau, so Wie eine Tastatur vor allem. Poppen auch gut. Wenn ich auf meine Tastatur drücke, bleibt die Taste nicht für immer unten. Oder doch? Besser als der Burger, warte. Nö. Sei mal leise. Und die sehen abgespaced aus. Also sind schon cool, die Dinger. Wo sieht denn das Ding abgespaced aus? Sieht aus, als hätte man einfach mal drauf geschissen. Der sieht aus wie ein Farbeimer gefallen, dann einfach so Kugeln, Alter. Junge, ich hab was umgefallen. Junge, das sieht ja mal wirklich nicht abgespaced aus. Der abgespaced sieht was wie ich aus. Galactus als Kaktus, aber nicht das. So, ich bin dran. Was guckst du da rein, hä? Wer hat mir hier beigebracht? Ah, schwer was Wildes, Digga. Schwer was Wildes. Und? Was ist das denn, Alter? Sieht aus wie eine Granate, Alter. Aber, hier ist Aha, Terroristen. Ich gehe sie anzeigen. Ich hoffe, die Granate explodiert jetzt. wie so ein Lichtschalter. So dieses Klack, ne? So als ob ihr eine Lampe anmacht, so eine Nachtlampe. Also das ist echt so, da kann man echt sich beschäftigen mit. Digga, wie viel Werbung wollen die hier Ja, reinklatschen? Also Wehe. Nee. Pfui. Das sind einfach nur Alter, ist das interessant. Wie lebt er noch? so unterschiedliche Knöpfe, die man einfach betätigen kann, ohne dass was passiert. und dran rumspielen kann. Oder Das ist einfach nur so zum Rumalbern im Endeffekt. So, machst du den, gibst doch, boah, krass. Dann denkt man, man ist ein krasser Wissenschaftler und drückt an den heftigsten Knöpfen. naja. Guck, hier kann man drehen. Das ist so ein Joystick. Hier ist ein Regler. Du bist ein Professor? Wie lange hast du studiert, dass du das bedienen kannst? Ja, Also das ich sieht weiß echt auch. Boah, hier gut von dir aus. einfach so ein Knopf. Ich glaube, ich verlasse jetzt diese Aufnahme. Es wird mir jetzt zu dumm und zu cringe. Ich meine, oh mein Gott, Nils, hast du studiert, dass du das bedienen kannst, dass du einen Controller nutzen kannst? Hast du studiert? Ja. Ich habe 5-mal studiert. Ah, hast schon einen Masterabschluss oder was? Jo, Das gehört einiges. hast du auch schon studiert? Ganz stumpf. Ganz Natürlich. Aber man kann ja einfach drücken. Kann man auch von der Lampe abschneiden und dann kannst du auch mit dem Knopf. Ja, eigentlich witzig. Aber ist schon lustig. Allein diese. Der Knopf ist nicht an der Lampe. Wer ist das von beiden? Kelvin. Kelvin, der Knopf ist nicht an der Lampe, der ist an der Wand. Die musst du von der Wand abschneiden. Knopf. Würdest du sagen, irgendeine Funktion ist unnötig, die du gar nicht, mit der du nichts anfangen kannst? Das hier. Was ist das für ein. Also, Massage. das ist einfach diese Konsistenz hier. Einfach so ein Noppen. Das ist einfach, du legst dich drauf und er explodiert. Das ist Wie das. so ein, ja, wie so ein Joystick, aber es passiert nichts. Also schon ein cooles Gefühl so. Okay. So, ich bin dran. Ich meine, ich mache mir auch immer einen Gaming-PC, kaufe ich mir, und dann nehme ich mir eine Maus, die nicht funktioniert. Das ist auch immer ein geiles Gefühl. Wow. Wow. Was ist denn das für ein Wabbelding? Oh mein Gott. Wow. Oh, im Netz, so ein Ding. Guck mal hier, wenn ich das jetzt quetsche. Ey, das ist mein Lieblingsding. Jo. Das ist jetzt schon mein Lieblingsding. Das ist befriedigend, Leute. Oh Mann. Das sieht aus wie diese Dinger aus Rick and Morty. Ich habe keine Ahnung, wie die Dinger heißen. Ich blende das hier vielleicht irgendwie ein. Also das sind so einfach Flurbel-Dinger oder wie das Ding heißt. Guckt euch das an.
Ich werde es behalten nach der Folge. Ich werde es Boah, behalten. ey, das müssen wir jetzt aufschneiden. So, wenn das Alter, warte mal. rauspressen und Versuch dann... mal kurz, ob das platzt. Ich glaube nicht. Und nicht, dass uns noch eine Flüssigkeit ins Auge spritzt. Boah, eigentlich müssen wir so rauspressen, jetzt aufschneiden. jetzt- Boah, einfach mal so mitten rein. Ja. Oh, wenn das jetzt spritzt. Ja. Oh, oh mein Gott. Und alles. Und ey, es ist feucht. Ja, das sind Orbis. Digga. Jizzy. Alles nass. Boah, alles, es war echt alles nass. Okay, das sind so kleine Ja, Orbis. seid ihr irgendwie Ey, geistig behindert? Calvin ist feucht. Junge, sind die irgendwie geistig behindert? Nichts, was sagt man vielleicht nicht gerade in der Aufnahme. Aber meine Videos sind sowieso nicht für Kinder geschalten. Aber ja, nee, jetzt sind sie. Ich glaube, ich muss am Anfang dieses Videos dreimal einblenden, dass dieses Video nur zur Unterhaltung dient. Sonst werde ich noch weggesperrt von den Zellen. Egal, wir nehmen einen mal auseinander. Kann man die aufschneiden? Das ist jetzt schon sehr, sehr, sehr feuchtfröhlich. Und jetzt- Warum wollt ihr alles aufschneiden? Der Typ hat gerade gesagt, er will es nach der Aufnahme behalten. Und dann kommt der andere. Da, wir müssen das mal aufschneiden. Aber es ist nur feucht. Ist einfach nur glitschig. Das ist einfach nur Das ist halt glitschig. in der Flüssigkeit drin. Ja, ja, genau. Krass. Leute, ganz viele. Ist daran Ich weiß nicht, krass? ob das jetzt giftig ist. Am besten mal Hände Es ist waschen giftig, danach. hoffe ich. Hände, wenn Vergiftet falls es euch hier dran. um ranzige, produzierte 1 Euro Ware handelt. Ja, 1 Euro. Hey, du bist dran. Ich bin dran. Greif rein. Warum ist der jetzt noch ein zweites Mal Kannst auch hintereinander mehrere dran? Sachen nehmen eigentlich. Nummer 1. Eins. Komm, 3 Sachen. 3 Sachen. 3 Sachen. Okay. Oh, ist das ein Fidget Spinner? Ah, ey, das Boah. okay, jetzt weiß ich, warum das Allein ein das Hype war. Geräusch. Guck mal, Leute. Wie geil, erstmal sieht der geil aus und dann. Das sind die geilsten. Leute, schreibt doch in die Kommentare, welches Fidget Toy euch am meisten gefallen hat. Wir sind gar hat. Ey, das ist nice. Hier geht's ist, immer. hier ist wieder so ein Zauberwürfel, den kann man einfach so klappen. Zauberwürfel. Was? In Was alle ist das Richtungen. hier? Leute. Ein Puzzle. Puzzle. Einfach so eine befriedigende Beschäftigung. die geistig behindert. Digga, Das Digga, wieso? Wieso? mache ich noch im Video. Das mache ich noch im Video. Das kannst du nicht im Video machen, weil du dafür eine andere Aufnahme brauchst. Aber trotzdem, ich hab den Glauben an die 2 verloren. Das finde ich eigentlich unbefriedigend. Aber irgendwie. Lass mal Bock. Vor allem, der dreht sich auch voll lange. Ja, das hier ist einfach. Ihr könnt hier die Zahlen zusammenlegen. Mal ein paar. Also einfach Bauklötze. Feier ich jetzt nicht so? Ja, ich eigentlich auch nicht. Boah, man kann diese Orbis damit richtig weg. Warte, ich mach ein paar in die Hand. Ja, mach ein paar in die Hand. Und du bombst die jetzt Machen wir weg, jetzt Digga. Trickshot mit Fidget Oh, Leute, Toys. jetzt wird sie nochmal wild. Für die Wissenschaft. Für die Wissenschaft. Wir wollen es wissen. Für die Wissenschaft. Jetzt fliegen die weg. Okay. Was? Eher für die Dummheit. Haben wir es gesehen? Unspektakulär nach unten geflogen. Hat man es vielleicht gar nicht So klingt natürlich ein Gewehr. Brrrr. gesehen. Ups. Aber ja. Next. So, okay, wir haben nicht mehr viel hier. Es ist viel das gleiche. Wir haben jetzt noch hier Pommes. Ja, genau. Pommesversion Die ist aber halt beim Burger Die man gewesen. hier drücken kann. Ja, Mann. Diese sanften Dinger hier. Oh, diese Würmer hier. Die schneiden wir auf. Diese Würmer. Boah, ganz viele Fidget Spinner. Wie habt ihr euch denn Digga, zieh den mal gekauft? auseinander hier, den Kollegen. Ja, komm. Die sind so sanft. Ey! Das ist fast wie der Donut, aber der Donut war noch geiler. Was habt ihr gegen den Hamster? Nein. Der ist da. Den hättet ihr mich verlosen können. Digga, ist so. Nicht den Hamster. Von der Konsistenz. Die sind so sanft, das muss nur so. Das darf ich nicht zeigen. Das ist nicht jugendfrei, wie die den Hamster zerschneiden. Leute, ganz viele Fidget Spinner. Dreh mal kurz beide an. Okay, doch, ich will jetzt sehen, wie die den Hamster zerschneiden. Boah. Leute, ganz viele Fidget Spinner. Dreh mal Digga, kurz beide der an hier. Hamster. Die sind auch nice. Die sind echt cool. Das sind echt cool. Gefallen mir auch gut. Das ist richtig Und cool. Leute, hier sind wieder diese Ich hoffe, Murmeln. der drin. fällt da Kleine gleich was Murmel. cool. Da macht er einfach so hin und her. Also ist echt. Und hier wieder diese, Ich will die Murmel du jetzt. weißt, Oh, Leute, ihr kennt die das doch. Propeller. Das, was der in der Hand hat, das ist eigentlich, das sieht aus wie so eine chinesische Fingerfalle. Steckt man dem Gegner an beide Finger und dann kriegt er das immer ab.
hier haben wir noch eine Pommes Genau. mit Pommes. So auf die zerschneiden die auch gleich. Und sehr, sehr selten, Leute. Macht sehr hungrig hier. Nicht Der Donut selten, hat das Ding Pommes kriegst du für Burger. 14 Euro bei Warum nur, wer die Amazon. haben will? Okay, das ist hart unnötig, Leute. Das sind einfach Schlüsselanhänger. Ja. Digga, kann ich gar nicht sagen. Ja. Hat man ja keinen Spaß dran. Ja. Aber sonst war's das, glaube ich, von den Toys. Leute, schreibt in die Kommentare, welches Toy fandet ihr am besten? Ich willst du jetzt noch sagen? Und Nein, ja, machen wir Daumen nicht. hoch, wenn wir mehr Tests Oh mein machen Gott. sollen von Produkten. Bei 3 Likes gucken wir uns das Video an. Wir nehmen dem Game Master die Maske ab. Und das war's mit diesem Video. Mir sind wieder 3 Gehirnzellen ausgestorben. Ich hoffe, es hat euch gefallen und tschüss. Ja, ciao.